Ich hoffe, dass hier wird mindestens, mindestens genauso geil. Viel Spaß euch. Geiler Fußball! Jetzt muss ich überlegen. Nie mehr K.O.L. Nie mehr K.O.L. Bin ich denn doof oder was? Naja, ich sag mal nix. Ich denke mal, ich werde oben mitspielen. Das ist lieb von dir, danke. Bitte. Hatten leider das ein oder andere Pech bei dem 2-1, dass wir zweimal ausrutschen. Ganz kurz. Der Amateur hängt mit seiner Kamera direkt vor meiner Kamera. Verdammt, ich kotze gleich im Strahl. Ja, danke. Güle güle. Ich sag, tschüssigowski.